Lueg au do, es Video vo Just Two, es aktuells in 2014. Nei, das isch kenn Fehler vo YouTube, es isch würklich wahr, hä? Es isch kenn Scheiß, ja. Sali zäme und es freut mich natürlich, dass du das Video luegsch und freut mich natürlich auch, dass immer noch 240 Abonnenten da sind, aber ich schätze wahrscheinlich, dass von denen genauso viele aktiv gsi sind wie ich in den letzten 9 Monaten. Jetzt das gerade mal nachgeschaut, das sind 9 Monate seit meinem letzten Video. Und ich habe eigentlich seit mehreren Wochen, wahrscheinlich sogar etwa 2 Monaten, wieder ein Video bringen. Aber schlussendlich habe ich es einfach nicht geschafft von der Zeit her. Und jetzt habe ich mich mal gefragt, was ist denn eigentlich in diesen 9 Monaten so der Grund gewesen, dass ich kein Video gebracht habe. Vor 9 Monaten, also Ende letztes Jahr, ist meine Großmutter ziemlich schlecht zu gewesen, also die andere, die, die noch gelebt hat. Und das hat zur Folge gehabt, dass ich und meine Mutter täglich auf Winterthur gefahren sind von Aarau. Also ich bin gefahren und sie hat den Rest gemacht, vorgekocht und die Wäsche und alles, was man halt so muss machen. Und eben täglich, ich weiss nicht, wie viele Kilometer, ich schätze mal etwa 200 Kilometer. Und wir arbeiten nebendran. Das ist sicher mal das eine. Dann sind es lustige Sachen wie zwei Autounfälle. Zwar beide nicht verschuldet, aber ist auch noch so, was mir gerade in den Sinn kommt in diesen 9 Monaten. Klar, ich habe eine Firma gegründet wieder. Das heisst wieder, ich habe schon mal eine gegründet. Und die gibt's immer noch, für die, die da noch nicht wissen. Und so einen Firmenaufbau, das braucht einfach schambar viel Zeit. Und wenn ich dann wirklich Zeit gehabt habe, habe ich eher PS3 angestellt und dort noch ein bisschen gezockt, aber auch dort, auch jetzt momentan, obwohl ich ein Video kann machen, hoffentlich kommt es auf YouTube, ich bin mir nicht sicher, ob ich das noch richtig kann mit Bearbeiten und dem ganzen Zeug, aber ich hoffe es natürlich. Und eben, ja, das ist so ein bisschen das. Freut mich natürlich, dass immer noch so viele Abonnenten da sind. Wir haben in diesen 9 Monaten, glaube ich, die 4 Abonnenten verloren. 214 haben wir noch. Freut mich natürlich sehr, aber eben, ich nehme an, dass die wahrscheinlich etwa genau gleich aktiv sind wie ich in den letzten 9 Monaten. Ich habe meine ganze YouTube-Aktivität so gut wie komplett aufgegeben. Das heisst, ja, früher pro Tag, was sage ich, etwa 20 Videos sicher geschaut, weil allein 15 Abonnenten, die täglich ein Video gebracht haben, habe ich geschaut. Ja, nicht Abonnenten natürlich, andere YouTuber habe ich sagen, aber klar, zum Teil sind es auch Abonnenten. Mittlerweile ist es so, dass ich genau noch 2 schaue. 2 Schweizer und auf da komme ich nachher auch noch zurück. Ja, eben, meine ganze YouTube-Aktivität habe ich ein bisschen runtergeschraubt. Und bezüglich der 2 Schweizer, eben, ich habe vor etwa 3 Monaten oder 4 Monaten wieder mal geschaut, ja, was passiert denn eigentlich so in der Schweizer Community, weil das Interesse von mir ist nach wie vor da, ich mache YouTube immer noch gerne, wenn ich es jetzt hure lange nicht gemacht habe. Aber ja, was gibt's Neues? Und da bin ich mal geschaut und bin ein bisschen verschrocken. Also viel, wo ich eigentlich gerne geschaut habe, habe ich nicht mehr gefunden. Beispiel Giant, ich glaube, der hat alle Videos abgenommen. Warum auch immer. Hoffe natürlich, dass es nicht irgendwie, ja, dass es einen banalen Grund hat. Weitere Videos macht der Phil und an dieser Stelle gratuliere zu 222 Videos und zu gleich 300 Abonnenten. Falls ihr ihn noch nicht abonniert habt, es fehlen ihm noch 5 Abonnenten. Los, ich hoffe, dass ich den Link in der Beschreibung noch schaffe. So viel sollte ich im Griff haben vom letzten Mal. Und der zweite, den ich noch schaue, ist der Crown Swiss. Immer ganz geile Videos, auch er nur zu empfehlen. Und dank diesen 2 habe ich überhaupt eigentlich wieder angefangen zu gamen. Und zwar habe ich eben vor 9 Monaten irgendwie komplett keine Zeit mehr gehabt zum Gamen allgemein oder auch YouTube und so. Und habe dann per Zufall Bro to Commander von diesen 2 geschaut. Und also natürlich, wie es kommentiert ist, auf der einen Seite und auf der anderen Seite das Game. Sie haben Black Ops 1, Road to Commander. An dieser Stelle, ich würde mich über ein Video freuen natürlich. Ja. Und dann habe ich wieder wenig Zeit gehabt, viel Black Ops 1 gezockt. Habe mit dem Swiss Death Code Account nie Prestige gedrückt gehabt und das habe ich jetzt gemacht. So ein bisschen für mich persönlich einfach, Ego to Commander, irgend so etwas. Ich habe natürlich ein paar Gameplays aufgenommen, sind alle aber nicht live. Also ein paar wenige sind live, aber der Großteil ist Nachkommentiert. Ich werde auch jedes Video und ich einfach gedacht, es wird jetzt eh gerade fertig sein, weil wir so dermaßen verloren haben. Aber ich bin erst dann joined und der Anfang ist sehr slow gespielt, aber am Ende finde ich es doch nicht so ein schlechtes Gameplay. Und ja, was gibt es sonst noch so? Ich bin jetzt gerade auf YouTube gegangen, auf unsere Seite, und habe sogar noch das Passwort gewusst und so. Zum Beispiel Posteingang weiß ich nicht mehr, was ist, aber ich habe doch viele Kommentare gesehen, Leute, die uns erst gefunden haben oder irgendwie sonst eine schöne Mitteilung geschrieben haben. Das freut mich natürlich wirklich sehr. Vor allem nach dieser langen Zeit ist das eigentlich bei YouTube und allgemein im Web so, dass man dann ziemlich schnell vergessen wird und deabonniert und sowieso ein Doppel und so. Aber es freut mich natürlich wirklich und eigentlich hocke ich seit mehr als einer halben Stunde an dem PC und überlege, was ich eigentlich soll sagen. Weil es ist, ja, es ist so viel und gleich weiß ich nicht ganz genau, was ich konkret will sagen. Ich wollte sicher erklären, warum das es so lange gedauert hat, bis wieder das Video kommt. Weiß übrigens auch nicht, wenn wieder das nächste Video kommt. Ich ja, bin von der Zeit her relativ knapp dran. Ich habe auch vor zwei, warte, das 21. haben wir. Also vor etwa, ja, 2 Wochen war der Mr. G da gewesen, weil ich auch Geburtstag hatte und dann eine Party gemacht. 2 Tage vor ist er gekommen und dann haben wir halt ein bisschen gezockt. Es hat sehr gut getan. Seitdem habe ich PS wieder nicht mehr angestellt. Obwohl, ich game nach wie vor sehr gern und es macht mir auch sehr viel Spaß, auch mit euch zu gamen. An dieser Stelle möchte ich mich beim Prickhack entschuldigen und aber auch bedanken. Der Prickhack ist ein Abonnent von uns und der hat mal über PSN geschrieben, neben ganz vielen Spieleinladungen, es würde mir viel bedeuten, wenn du auf da würdest zurückschreiben. Ich habe es natürlich wieder mal nicht gemacht, weil ich fand, ach komm, ich mache jetzt eh gerade ein Video. Eben, auch schon etwa 2 Monate her oder so, was weiß ich. An dieser Stelle merci, ich hoffe, du nimmst es mir nicht übel, dass du dir nicht zurückgeschrieben hast. Dafür bekommst du jetzt da so eine persönliche Video- und Voice-Botschaft. Also, weiter, eben, ich weiss nicht, wie das wird gehen mit weiteren Videos aufladen. Wie da Zeit finden. Ein Grund dafür ist natürlich sicher auch, ich weiss, meine Gameplays gehen meistens um 10 Minuten und 10 Minuten füllen ist noch relativ schwer. Ich weiss noch nicht genau, was ich soll erzählen, was interessiert. Also wenn ihr da einen Input habt, könnt ihr das natürlich gerne in die Kommentare schreiben. Ich hoffe, ich finde sie. Also jetzt eben vor per Zufall gefunden, aber eben, Posteingang ist mir immer noch ein Rätsel. Hat sich doch einiges geändert in diesen 9 Monaten. Ja, was gibt es sonst noch? Eigentlich von mir aus nicht mehr sehr viel. Und wir sind bei 8 Minuten und das Gameplay geht über die 9 Minuten 30. Das finde ich gut. Eben, ich freue mich, dass ich mich wieder mal können zu Wort melden. Ich hoffe natürlich, dass das Video auch auf YouTube kommt. Dass alles mehr oder weniger fehlerfrei ist. Und nach wie vor für die, die mit mir zocken wollen, die dürfen mich sehr gerne adden. Die Beschreibung oder die Informationen haben auf der Kanalinformation. Keine Ahnung, ihr kennt euch mittlerweile wahrscheinlich besser aus auf YouTube. Traurig, aber wahr. Und ja, was soll ich noch sagen? Nicht viel. Freue mich natürlich, ich sage immer schon wieder freue mich, aber es ist gleich, ich freue mich nämlich wirklich. Und ich hoffe schwer, dass ich in Zukunft wieder kann mehr Videos machen, mehr aber in Gänsefüßchen, weil vielleicht eins im Monat oder so, oder eins in 2 Wochen. Erwartet nichts von uns. Wir sind nach wie vor da, oder ich bin nach wie vor da. Mr. G weiss ich auch, dass er eigentlich gerne würde Videos machen, aber er hat auch schlicht und einfach keine Zeit. Er hat eine 6-Tage-Woche. Und ich weiß nicht, wie viele Stunden das der pro Tag schafft. Das ist wirklich extrem. Aber ja, ich hoffe, dass ich vermehrt wieder ein Video machen kann. Ich hoffe, es geht nicht mehr 9 Monate, bis ich wieder mal da meine kurze 10 Minuten auf einer grossen Plattform darf haben. Ich nehme an, das Gameplay neigt sich langsam am Ende zu. Und es sollte jetzt 55:2 sein mit einem ganz krassen Comeback. Für die, die bis dahin gelost haben, Dankeschön. Und für die, die vorweg sind, ja, habe ich eigentlich auch nichts zu sagen, oder? Also, das war es von mir. Danke fürs Zuschauen und das Zuhören. Und ja, man sieht sich. Ciao!